So, hallo, heute haben wir hier einen Walkman der Marke Crown. Sehr interessantes Design mit diesem Plexiglas-Deckel. Unten anscheinend vom Mechanismus her auch wieder nur ein Antriebsrad, sonst keins. Stopp zurück. Ziemlich simpler und eigentlich robuster Mechanismus, aber er funktioniert nicht mehr. Hier hinten haben wir eine Klammer. Push open. Okay, nichts weiter zu sehen. Wir sehen hier eine Ausbuchtung, die sicherlich auf einen Antriebsriemen hindeutet. Zoomen wir mal ein bisschen rein. Okay. Dann, bevor wir ihn aufmachen, ja. Er hat genau wie der andere, die ich zuletzt repariert habe, unten so einen langen Deckel. Tun wir mal Batterien rein. Dann schauen wir. Ja. Batterien wieder rein. Und machen den Deckel zu, dass sie nicht rausfallen. Drücken wir mal auf Play. Und wie wir sehen, es tut sich nichts. Nun gut. Machen wir das Baby mal auf und schauen, woran es liegen könnte. Glücklicherweise haben die Dinger nie allzu viele. Interessant, ziemlich lange Schraube. Schauen wir mal. Ich glaube, wir haben hier bloß eine Konstruktion mit 2 Schrauben. Das hier ist, glaube ich, zum Justieren des Motors. Zoomen wir mal ein bisschen raus. Und sehen wir, ob er schon aufgeht. Und ja, wie ein Traum. Okay. Werfen wir mal einen genaueren Blick auf den Mechanismus. Wir haben hier den Motor, Antriebsriemen und das Schwungrad. Antriebsriemen, ja, ist ein bisschen alt, aber sollte eigentlich noch genug Kraft übertragen, um den Motor anzutreiben. Ich sehe keine beschädigten Stellen oder so. Packen wir nochmal Batterien rein und schauen, ob sich da jetzt was tut. Und wir sehen, es tut sich gar nichts. Das ist interessant. Der Motor dreht sich, er ist nicht fest, aber ja, er geht nicht. Ja, hängen wir den Keilriemen einfach mal aus. Aber selbst ohne Keilriemen haben wir keinerlei Reaktion auf den Motor. Tun wir das hier wieder mal reinfummeln. Nichts. Keinerlei Reaktion. Ja, woran kann denn das liegen? Normalerweise ist ja der Motor fest, aber der hat sich ja vorher schon gedreht. Ich fummel jetzt den Keilriemen einfach mal wieder rein. Der ist sowieso relativ alt, sicherlich nicht mehr perfekt geeignet, aber wenn ich ihn zum Laufen bekomme, habe ich ja Ersatzriemen. Ich drücke einfach mal Play und schaue, dass ich jetzt ein bisschen rumnackle. Vielleicht haben wir hier eine Kontaktstelle, die beschädigt ist oder so, aber ich glaube nicht. Ah! Er dreht sich. Was habe ich gemacht? Mainboard richtig drin und er dreht sich nicht. Mainboard draußen und er versucht sich zu drehen. Haben wir hier einen kurzen? Wir werden es sehen, wir werden es sehen. Schauen wir mal. Das war's.
Nehmen wir vorsichtig das Mainboard raus. Schauen wir mal, ob das irgendwo dran hängt. Oder ob das einfach raus. Ja, klar. Hier ist eine Schraube. Nehmen wir die mal raus. Ja, die Schraube ist locker. Dann kann ich euch bei der Gelegenheit gleich mal den Mechanismus und das Mainboard ein bisschen genauer zeigen. Okay, fangen wir mal mit dem Mainboard an. Wir haben hier einen einzelnen Chip, der alles kontrolliert. Ein paar Kondensatoren und das Anfahrzeug. Hier haben wir, anders als beim letzten Walkman, ein ganz normales Rad. Zum Einstellen der Lautstärke, Kopfhöreranschluss, Stereo. Ja, ich sehe nichts, da ist noch ein Chip. Ich glaube, der sollte für die Regulierung des Stroms zuständig sein. Ja, genau. Da haben wir ein Potentiometer zum Einstellen der Stromstärke. Damit kann man, das ist die Kontrollsektion hier für den Motor und die Geschwindigkeit des Motors, damit er auch richtig läuft. Deshalb haben wir auch hier ein kleines Loch, das dieses Teil, das wieder eingebaut ist, von außen erreichbar macht. So, ich hänge die Platine jetzt mal wieder ein und dann schauen wir, ob es vielleicht schon gereicht hat, dass diese Schraube hier, die locker war, das Problem dargestellt hat. So. Schauen wir mal auf Richtung. Der ist drin. Kopfhörerstecker rein. Und gut, also er funktioniert wieder. War anscheinend wirklich bloß diese kleine Schraube hier, die den Kontakt verweigert hat, weil sie einfach mit der Zeit locker geworden ist. Ich nutze jetzt mal die Gelegenheit, hier nochmal ein bisschen rein zu zoomen. Natürlich nicht so weit, dass der Fokus aufhört. Und zeige euch hier mal den Motor. Es handelt sich hierbei um einen Mitsubishi Motor. Ja, die auch die Autos bauen. Sind da sogar keine so wenig hochwertigen Teile drin. Na gut. Was mir allerdings auffällt, ist, dass der Riemen schon ein bisschen schlaff ist. Vielleicht sollte ich ihn austauschen. Ich schaue mal, ob ich einen passenden Ersatzriemen hier in meiner Riemenbox habe. Bin gleich wieder da. So, willkommen im Gummiland. Dem Land, wo alle Gummis dieser Welt geboren werden. Oder so ähnlich. Die Tüte ist ganz neu, frisch bestellt aus China. War erstaunlicherweise in einem Tag da. Tja, das Wunder von Amazon. Wie auch immer sie das hinbekommen. So, schauen wir mal. Nehmen wir den raus hier beim Gerät. Und legen das mal hier hin. Und dann schauen wir mal, ob wir hier diese Größe haben. Ungefähr so. Könnte das stimmen? Ja, vielleicht noch eine Nummer größer. Ein Nummerchen mehr. Diese hier. Kann das hingehen? Also entweder diese oder diese. Auf und schauen nach.
Ne? Ja, ich würde sagen, die passen. Die sind ganz schön steif, die Dinger. Mal schauen. Das wären dann 60 mm. Ob das Ganze hier passt. Das ist immer so eine fummelige Kleinarbeit, die Dinger da reinzubekommen. Da sind bestimmt schon so manche Menschen verrückt geworden dabei. Sollte das jetzt keinen großen Unterschied machen, werde ich den alten wieder einsetzen. So. Gut, packen wir mal den Anschluss hier vom Kopfhörer wieder dran. Und schauen, ob das was gebracht hat. Nun, nachdem der erste so gut funktioniert hatte, habe ich mich entschlossen, nicht faul zu sein und auch gleich den zweiten Riemen zu tauschen, der viel schwerer zu ist. Der Tipp, diese Dinger da unten rauszubekommen. Ich persönlich will jetzt erstmal die Batterien raustun, dass uns die hier nicht im Weg fallen. Und dann nehme ich den Schraubenzieher und versuche damit einfach drunter zu fahren und ihn dann rauszuheben. So, dann schauen wir mal, ob der, wenn wir ihn hier jemals aufbekommen, so, ab ein 55 mm Gummi da passt. So, Mann, das war eine ganz schöne Fummelarbeit, diesen scheiß Gummi da reinzubekommen. Jetzt nur noch den oberen wieder drüber hängen und es kann wieder weitergehen. Da haben wir den alten, da haben wir den alten und da viel steifer haben wir den neuen. Hier geht es praktisch traumhaft. Scheint sich alles perfekt zu drehen. Gut, dann schraube ich ihn jetzt mal wieder zusammen und dann probieren wir ihn in Ruhe aus. Gut, perfekt. Jetzt läuft er wieder einwandfrei ausbalanciert und alles ist wie neu. Machen wir nochmal zu. Da müssen wir natürlich die Batterien rausnehmen. So ist der Batteriefach konstruiert. Hängen ihn zuerst unten ein. Schnappen ihn zu. Und dann klatschen wir die Schrauben wieder rein. Das spare ich euch jetzt. Naja, gut. So, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wenn ihr mich dabei unterstützen wollt, dann gebt mir ein Like und teilt das Video mit euren Freunden oder mit den Leuten, von denen ihr denkt, dass es für sie interessant sein könnte. Denn da ich immer schon zu faul war, Hashtags zu benutzen, ist das wohl der einzige Weg, dass irgendjemand meinen Kanal findet. Gut, das war's. Wir nähern uns dem Ende. Ich meine, in ein paar Sekunden, und zwar jetzt, ist er absolut wie neu. Man könnte natürlich jetzt noch hergehen und mit ein bisschen, ja, dieses Gehäuse hier ein bisschen polieren, dass man diese feinen Kratzer wegkriegt, aber nachdem die Schrift als Aufdruck drauf ist, würde man die höchstwahrscheinlich dabei absolut ruinieren. Also abgesehen davon, ihn ein bisschen zu polieren, kann man jetzt hier nicht mehr viel machen. Und ich würde sagen, so, das war's. Ich hoffe, dieses Video hat euch gefallen und wenn es so war, dann tut mir noch einen Gefallen. Teilt das Video mit euren Freunden oder mit den Leuten, von denen ihr glaubt, es könnte sie vielleicht interessieren. Und ich melde mich dann das nächste Mal wieder, wenn ich hier wieder irgendwas Interessantes für euch habe. Bis zum nächsten Mal.